Schnarcher TV. Ja, jetzt haben wir schon wieder 2 Stunden gesendet, also mehr als wir wollten. Wir haben 22 Uhr, sind heiser, haben zig Anrufe gehabt, die nur Danke sagen wollten, also was uns wirklich freut, auch hier im Chat oder bei dir im Chat. Du siehst, da ist nur Smiley, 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 macht weiter, aber wir werden trotzdem hart bleiben, ab 1. April nicht. Bitte gönnt uns die Sommerpause, wir wollen auch die Sonnenstrahlen nutzen, um unsere Zellen aufzuladen. Genau, es gibt ja mit Energie. Es gibt ja dieses Glückshormon, und das werden wir laden, damit wir am 1. Oktober dann diese Alternative oder diese Sendung weitermachen. In alter Frische können wir uns dann wieder unterhalten. Heißt aber nicht, dass eure Fragen nicht gespeichert werden. Ihr könnt uns gerne weiter Mails schicken. Wir werden das aufmerksam beobachten und zum Anlass nehmen, im Oktober dann hierüber Rede und Antwort zu stehen. Genau, gut, was du sagtest. Also E-Mails schreiben, anrufen, wir rufen zurück, aber nur sporadisch, je nach Wetter. Wenn schlechtes Wetter ist, rufen wir an. Wenn gutes Wetter ist, seid ihr auch alle nicht da, seid am Baggersee, am Grillen. Ich denke mal, das halbe Jahr war ein Erfolg. Man saß, wie gesagt, an den Zuschauern, man saß an der Resonanz und ja, Welli und Udo sagen, einfach mal einen schönen, mit vielen Sonnentagen gesegneten Sommer. In diesem Sinne, bis Auf Oktober. Wiedersehen. Schnarcher TV.